Ich weiß, ich weiß, es ist immer ziemlich schwierig, so laut, so schnell, so viel Beats. Deswegen machen wir ein kleines A Cappella. Wenn ihr Bock habt, A Cappella-Rap? Okay. Auch wenn du harte Zeilen hast, sag nur einen Satz und ich boxe so heavy, dir blättert das Arschgeweih ab, Snuff Pro. Wir haben den Charme des Eisfachs, wir zeigen dir, wie man das steilen Seilenzeilenseide macht. Wir legen für den Sprit zusammen wie eine Fahrgemeinschaft. Komm in den Dorf und fackeln die Wahrzeichen ab, auch wenn du wichst, so wie der witzige Startreiber hast, ich zertrümmer deinen Schädel, als hätte ich ein Sparschwein geknackt. Ich schreib Schlagzeilen im Takt und zeige dir, wie man aus einem Spaten eine Nachspeise macht. Dein Gesicht gibt ne gute Dartscheibe ab. Ich spiel, schieße auf dich, doch vor Gericht ziel ich's auf Straffreiheit ab. Ich sehe keinen von euch, der meine Kraken weiter hat, als ob mein Nacken den Umfang eines Straßenpfeilers hat. Das ist der Grund, warum mir niemals ein Nadelstreifen passt. Doch dis mich, du und ich kleide dann ein schwarzer Leichensack. Ich boxe nicht unkenntlich, dass du kein Nasenbein mehr hast, dass du Aschkeige als Markenzeichen ein Fragezeichen hast. Was ist denn?